Die Welt der Menschen, sie erlöscht. In den Feuern des Schicksalswerkes schufen ein Waldläufer und ein Geist, im Tode vereint. Das eine, das Sauron bezwingt hat. Einen Ring der Macht. Doch Macht kann jene blenden, die sie begehren. Kelebrimboa! Der große Täuscher ist nach Mittelerde zurückgekehrt, um seine Armeen neu aufzustellen und allen zu knechten. Die Verderbtheit wird nicht länger gezügelt bleiben. Die Schlacht um Mordor beginnt. Die Schlacht um Mordor beginnt. Ich werde dich finden. Ich werde dich finden.